Durst Grünbein, Monatsblut. Was für flüchtige Existenzen wir sind. Nach uns sind die Städten unseres Auftritts sofort wieder leer, als hätten wir nie gelebt. Zum Beispiel wir zwei, die nach der Liebe das Zimmer verließen, wissen, das Bett mit den Flecken vom Monatsblut könnte an jeden erinnern. Was muss geschehen? Vergewaltigung, Mord, ein namenloses Verbrechen? Bis man das Blut im Labor untersucht, von Polstern, Haut und Haarproben nimmt. Und was würde es ändern? Wir sind nicht mehr da. Bleib bei mir, hörst du? Bitte bei mir bleiben. Ich halte es sonst nicht aus. Das Inferno des täglichen Terrors, den Triumph dieser Tauschwirtschaft, der alles trügerisch macht, alles in Produkte verwandelt, die Orte entleert.